Nelot, du musst e bissje warten. Wer dit do? Ich entnehme eurem Gesichtsausdruck, dass ihr noch nie einen Schlickschreiter gesehen habt, richtig? Das ist Stäubchen. Ich hab sie persönlich aufgezogen, seit sie eine Larve war. Kommt mir wie eine Ewigkeit vor. Sie ist jetzt schon lange nicht mehr reisefähig. Ich habe versucht, sie freizulassen, aber sie will unbedingt hier bleiben. Wir schlagen uns durch, indem wir Handel mit den Einheimischen treiben. Ich bleibe hier und sorge dafür, dass sie in Frieden sterben kann. Das bin ich ihr schuldig. Ab und zu schaffen es Einheimische hier raus, obwohl sie für gewöhnlich nur einen Blick auf Stäubchen werfen wollen. Es gibt kaum noch Schlickschreiter. Werft einen Blick darauf. Pass auf, ein Händler. Was hat er denn? En Stein. Braucht den einer? E große Seele. Dietriche. Und dann kriegt er von mir meine Steiner. Awak-Schädel. Brauch ich den? Weg. Ja gut. Das Leder geht aus der Tasche gezogen. Passt auf euch auf. Aha. Komm schon raus. Bock auf die Aschenbrut. Diese verrotte Asche. Muss die Schnauze polieren. Der Zweigling mischt auch noch mit. Vilkas, hau noch zu. Der denkt uns. Und wo ist der Schatz? Was ist einer? Da ist er. Zu meinen Füßen. Oh Gott, eine Expertenkiste. Kann immer nix länger werden. Und da ist der Key. Da ist er. Das ist doch der Schlüssel zu dem da. Komm, ich komm gleich. Ja, pass auf, jetzt hab ich die ganze Rüstung beieinander. Der Todesmalhelm, Handschuhe, Rüstung, Schiewin. Kann man bestimmt mit Stalrum aufbessern. Aber im Grunde brauch ich's nicht. Ja, pass auf. Meister der Schwammerl. Ulvis. Ich hoffe, ihr habt kein Festmahl erwartet. Ein Festmahl? Ich habe kaum genug für die, die hier leben. Was macht ihr hier? Solltet ihr Meister Nelot nicht beim Reparieren des Turms? Halvas. Funktioniert diese Beschwörung? Ihr gehört nicht hierher. Weiß Meister Nelot von eurer Anwesenheit? Bisher noch nicht. Ja. Ich versuche, einen Aschenwächter zu beschwören. Ich habe nur Probleme damit, Meister Nelots Handschrift zu entziffern. Ich möchte nicht unhöflich sein, aber ich muss mich konzentrieren. Wenn ihr es unbedingt wissen müsst, ich versuche, diesen Aschenwächter-Zauber. Verona. Wir bekommen hier nicht viel Besuch. Braucht ihr etwas? Und solltet ihr euch nicht eigentlich um die Schäden am Turm kümmern? Talvas ist Meister Nelots Lehrling. Wenn ihr euch für Zauber interessiert, kann er euch vielleicht welche verkaufen. Elinea ist unsere Alchemistin. Sie hat sich auf alle Arten von Pilzen und Sporen spezialisiert. Ulvis kümmert sich um die Küche. Meister Nelot hat Elinea damit beauftragt, den Turm zu reparieren. Was kann ich für euch tun? Das nicht im Labor, wo es für uns alle sicherer wäre? Das Labor ist zu klein. Außerdem benötige ich den Ascheboden. Meister Nelot weiß, was ich mache. Die Küche, da möcht ich net rein. Er ist momentan sehr beschäftigt. Wo war die Alchemistin? Haus des Dieners. Aber da ist zu. Sie die Dienerin oder wie? Zwei Finger geweht. Was soll das heißen? Oh, gedreht. Der Trankmischer, jawohl. Verdammt soll er sein. Oh Gott, eine Einladung. Wer flucht denn da? Tja, noch ein Wanderer. Ihr wollt sicher Tränke, wie die anderen auch. Tränke eigentlich nicht. Mir ist egal, ob er ein Hochmagier ist. So kann er mich nicht behandeln. Ja, pass auf. Jetzt mal handeln. Ich habe das beste Pilzangebot weit und breit. Sie hat das beste Angebot? Ich glaub nicht. Bin ich ja wieder dabei. Das Praktische ist ja kein Geld. Was verkaufe ich sinnlos. Chefin, anderes Thema. Dieser Mistkerl hat mir gesagt, dass ich sein Haus reparieren soll. Wenn ich es nicht tue, wird er einen neuen Mykologen suchen, der das übernimmt. Seit Jahrzehnten habe ich ihm treu gedient. Und er würde mich einfach so wie den Abfall hinauswerfen. Drei Pfahlwurzeln, die von den Quellgewässern von Harstrad durchnässt sind. Ich bin eine alte Frau. Ich schaffe das nicht. Das ist viel zu gefährlich. Wenn ihr Pfahlwurzeln besorgen, von den Quellgewässern durchnässen lassen und mir bringen könnt, bezahle ich euch dafür. Pfahlwurzel. Zwei haben wir schon. Ja, das war vor langer Zeit. Morrowind. Da war ich ja vor langer Zeit. So wie Nelot sich gebärdet, sollte man meinen, er wäre noch immer ein Clan-Anführer im Haus Telvanni. Ja, ist ja gut. Eine Pfahlwurzel. Ein Glück, dass ich jeden Schrott mitnehme. Aber der Meister persönlich. Wie komm ich zu dem? Tel Mithryn. Da hinten irgendwo. Da drum? Aha, da ist er. Ich schwebe nach oben. Hey, das ist ein Service. Nimm einen Aufzug. Nelot, das ist der Kasperl da. Die Dienerin schon wieder. Varona? Hätt ich gemeint, erwartet mir was Vernünftiges. Aber die haben eine Einladung zum Klauen. Zuerst greift die Aschenbrut an. Du musst doch jetzt, wart einmal. Dann verwelkt mein Zuhause. Les ich erst einmal. Irgendwer hat es auf mich abgesehen zu haben. Hat er eine Pfahlwurzel? So ganz zufällig? Aa net, oder? Pass auf, Clown is erstmal net drin. So, Mann, ich geh jetzt runter. Nelot, bin bereit. Die Asche des Roten Berges steckt voller Geheimnisse. Ihr schon wieder. Hab ich euch nicht in Rabenfels gesehen? Ihr sprecht von den Bänden voll mit esoterischem Wissen, die der alte Hermaeus Mora überall in der Welt verteilt hat. Besteht da irgendein Zusammenhang mit eurer Suche nach Miraak? Gefunden? Ja. Und gelesen sicher auch. Selbstverständlich. Oder? Streitet es nicht ab. Ich kann es in euren Augen sehen. Auch gefährliches Wissen ist Wissen und damit nützlich. Meiner Erfahrung nach ist es sogar oft die nützlichste Wissensart. Das ist ein sehr gefährlicher Pfad. Hermaeus Mora macht einem keine Geschenke. Oder es könnte euch wie Miraak ergehen. Dann hätten wir zwei machtgierige Drachenblute. Könnte sehr interessant sein. Oh ja, sie sind nicht schwer zu finden, wenn man erst einmal weiß, wie man danach suchen muss. Ich habe hier eins, das ich benutzt habe, um weitere zu finden. Ich war nicht untätig, während dieser faszinierende Wahnsinn Solstheim erfasst hat. Aber mein Buch ist nicht das, wonach ihr sucht. Ich bin ziemlich sicher, dass es keinen Zusammenhang mit diesem Miraak gibt. Aber dafür weiß ich, wo ein schwarzes Buch zu finden ist, das euch helfen kann. Ein schwarzes Buch. Wo hammer's denn? So ist es. Allerdings ist es mir noch nicht gelungen, eins zu bekommen. Vielleicht können wir ja gemeinsam die Geheimnisse der Dwemer entschlüsseln. Die Dwemer? Verbotenes Wissen war eine Art Spezialität der Zwerge, nicht wahr? Ihr habt doch nicht etwa geglaubt, sie könnten so einfach widerstehen. Die alten Dwemer scheinen dieses Buch entdeckt und studiert zu haben. Ich habe in den Ruinen von En-Jadak ihren Leseraum gefunden. Das Buch befindet sich dort in einer Art Schutzvitrine, die ich bislang nicht öffnen konnte. Aber vielleicht können wir uns das Buch ja zusammen holen. Dann auf nach En-Jadak. Folgt mir. Mit vereinten Kräften. Abgemacht. Aber den Krempel krieg ich trotzdem net, oder? Da is er geizig. Bei der wär schon fort. Aber Meister, bevor wir nach En-Jadak reisen, wollt ich was anderes entdecken. Wo sollen die sein? Da drüben. Scheiß Bedorf. Oder kommt der mit? Kommt er net, gell? Da is ihm zu kalt. Das Gyldenhul-Hügelgrab. Was wird denn da geben? Außer Tote. Wobei, ich sag mal, Draugr. Abenteurer. Ich sag mal, der hat nach dem Todesmal gesucht. Allerdings is ihm zum Verhängnis geworden. Stahlrim. Chefin. Wo is'n die? Scheiße, die hat die Spitzhacke. Eine alte Nordhacke. Toll. Gute Frau. Hacke her. Oh, was gibt es? Hoffentlich sind das nicht alles Dinge, die ihr nicht gebrauchen könnt. Vom Gewicht her, wie schaut'n aus? Na gut, kann kompliziert werden. Aber des hau ich außer. Aus der Mauer. Mir wurde immer gesagt, ich solle Ruinen wie dieser aus dem Weg gehen. Jetzt weiß ich auch, warum. Serana, geh weg. Nix für die. So, die schaut ma zu, gell? Wie ich mich do abplag. Und da is ein Weg. Aha. Das Holz war sogar vonnöten. Pass auf, ich lass mir ein bissel Kerzenschein. Dann is gemütlicher. Daheim auf der Insel habe ich so etwas nie gesehen. Ein Goldhaufen. Bumm, da werd ich reich. Da, Grundgütiger, ich dreh durch. Schau ma das an. Da können wir den Kopfgeldjäger zweimal zahlen. Hab ich diesen depperten Dumper mitgenommen? Gold über Gold. Genauso hab ich mir das immer vorgestellt. Die kaiserliche Rüstung kann er behalten. Kann ma tausende kaufen. Also, Buam, die Moneten hab ich. Oh, da is zu. So, jetzt hammer über 54.000. Sagt nix mehr. Da is noch ein Hügelgrab. Oder noch so ein Kammerl. Wobei, jetzt mein ich, kummt die Rafferei. Später mal. Es gefällt mir nicht, wie es hier aussieht. Kein Gegner? Die Blutschwinge, toll. Piratensäbel. Pass auf, mein Gewicht. 63. Chefin, geh mir do. Was nun? Hoffentlich sind das nicht alles Dinge, die ihr nicht gebrauchen könnt. Nun gut, dann lasst mal sehen, was ihr da habt. Pass auf, die Hacke. Die kriegst wieder. Pass auf, das Gold zählt immer noch. Pass auf, die Feinde. Der Haknir. Ja, der Depp, oder wie? Komm her, Haknir. Wart einmal. Eine gepflegte Ladung. Oder zwei. Haknir kennt ein Muster. Wo ist er? Hi. Der Kasper, wo ist er? Haknir Besatzung, wo ist das? Geh mal hier. Komm her, Haknir. Mir hat er nicht treffen, oder wie? Mit der billigste Trick, oder was? Wir pusten durch. So, wer ist Freund oder Feind? Kein Peil mehr, gell? Den Geisterstober. Ich rieche Schwäche. Garruk, mir wusst, wer das ist. Mit der Schlung. Und der Mutter persönlich? Ja, das ist nicht mehr, oder wie? Ihr seid hier nicht willkommen. Jetzt bringen wir es zu Ende! Haknir, wo ist er? Die dumme Sau. Pass auf, ist da ein Trick dabei, oder wie? Ja, da ist er. Wo ist der dazugegangen? Dann kriegen wir ihn klar. Diesen Sack. Jawohl. Und so. Der Seelenreißer. Katapulten. So, ich würd mal sagen, den Haki haben wir den Spuk austrieben. Für alle Zeiten. Die Pfahlwurzel, wobei, die treib ich schon auf unterwegs. Da stolperst schon mal drüber, oder? Hätt ich gesagt. Aber da drin war das lukrativ. Da hat es sich einmal gelohnt.